Nicolás Guillén, Ballada de los Dos Abuelos, aus West Indies Ltd. 1934 Ballade von meinen beiden Großvätern, Übertragung Mark Pusch, 2017 Ballade von meinen zwei Großvätern Unterm Schatten vergangener Zeiten Seh ich meine Großväter schreiten Lanzen aus Knochen und Stein Es schlägt die Trommel mit Fell Mein schwarzer Großvater Es trägt Halskrausen aus Lein Es funkelt die Rüstung taghell Mein weißer Großvater Nackter Fuß und steinerne Brust Von meinem Schwarzen Pupillen aus antarktischem Frost Von meinem Weißen Im Urwald schlagen Schamanen Die bauchigen Bongos des Kongos Ich sterbe, ruft mein schwarzer Großvater Dunkles Wasser der Kaimane Im grünlichen Morgen aus Kokos Ich komme um, ruft mein weißer Großvater O Segel im bitteren Winde Galleon aus flimmerndem Gold Ich sterbe, ruft mein schwarzer Großvater O jungfräulicher Küstensaum Betrogen von glitzerndem Tant Ich komme um, ruft mein weißer Großvater O reine gepunste Sonne Gefangen in tropischen Räumen O runder und reiner Mond Wacht über effischen Träumen So viele Schiffe, so viele Schiffe So viele Schwarze, so viele Schwarze Wie groß das Strahlen des Rohrs Wie mächtig das Herrn Gewalt Am Stein von Klage und Blut Öffnen sich Augen und Adern zum Spalt Blicken von leeren Morgenstunden Zur Dämmerung über dem Zuckerwald Bis eine kräftige, laute Stimme Durch die Stille schallt So viele Schiffe, so viele Schiffe So viele Schwarze Und am Schatten vergangener Zeiten Seh ich meine Großväter schreiten Don Federico schreit Und Taita Facundo schweigt Es träumen in der Nacht die beiden Und sie schreiten, schreiten Werdet eins Federico Facundo Zwei sich umschlingen Seufzen die zwei Zwei starke Köpfe schwingen Auf Augenhöhe zu hohen Sternen dringen Auf Augenhöhe zwei Schwarzes Sehnen und Weißes Sehnen Auf Augenhöhe zwei Träumen, weinen, singen, weinen, singen, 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 sing